Item! Schändlicher Trinkwolfsmal! Du bist das Kind deines Vaters! Was verlangst du von mir? Du erhältst deinen Lohn, Wolfsmal, und den Ruhm meines Todes. Alles hierfür. Dein feigen Vater und sein sinnloses Opfer. Sieh den Preis unseres Krieges, Wolfsmal. Die Ernte dreier Generationen tot. All ihre Namen vergessen. Nichts davon hat Bedeutung. Nein, mein Clan wird nicht vergessen werden. Ich kämpfte so hart, so verbissen. Um zu leben, denn ich weiß, was uns am Ende erwartet. Nur Dunkelheit. Erbenclan! Eure Leben sind verwirrt! Kommt her, wenn ihr müsst, in den Schmelztiegel eures Untergangs! Dein Vater ist tot, Gorm! Seine Schuld getilgt! Öffne die Tore, du wirst verschont! Wälz dich in Scheiße, Wolfsmal! Bogenschützen zielen! Raben! Zeig keine Gnade! Bogenschützen! Feuer! Lass mir bloß nicht ein!
Feigling Gorm flieht. Sein Vater starb heute zweimal. Eivor! Der Tag ist unser! Lass den Feigling ziehen! Die Schlacht ist gewonnen! Eivor, der Schlachtatem steigt mir von der Stirn. Die Skalden werden diesen Tag besingen. Der Tag ist unser. Gorm ist entkommen. Er floh nach Norden, in König Haralds Reich. Lass dieses geschundene Ferkel fliehen, wohin es will. Sein Vater ist tot, sein Clan zerstreut. Wir herrschen in Rygjafylki. Ein zahnloser Welpe kann zu einem gefährlichen Wolf heranwachsen. Eivor, lass es. Hör zu. Du hast deine Ehre wiederhergestellt. Genieße den Sieg. Und morgen wird gefeiert. Du hast recht, Bruder. Du hast immer recht. Gudurm, übermittle die Nachricht unseres Sieges deinem Neffen, dem König. Das habe ich bereits, Sigurd. Er wird höchst erfreut darüber sein und euch einen Ehrenplatz bei seinem Ting in Alrekstadie einräumen. Sag ihm, wir kommen. Von der Schlacht berauscht und Ruhmeslieder singend. Suche die Gesellschaft von Königen und bald hast du deine eigene Krone. Wenn die Nornier es so vorsehen, bleib hier und plündere, was du kannst. Ich überbringe Vater die Neuigkeit unseres Sieges, bevor er zu Haralds Ting aufbricht. Ich weiß, Söhnin. Ein andermal.
Was siehst du? Thank you.
sollte aufpassen. Was soll das? Wer schlägt hier die Kriegestrommeln an? Sieh mal an! Ein kampferprobter Wikinger! Genau dich brauchen wir! Oh, und wofür braucht ihr diesen kampferprobten Wikinger? Eines Tages sind wir die größten Krieger unter unserem Banner. Skalden werden Lieder über das Wolfsrudel schreiben. Aber erstmal müssen wir noch das Plündern üben. Plündern wollt ihr? Dann lasst uns plündern! Drei Wölfe und ich als Vierter an eurer Spitze. Wolfsrudel, vorwärts! Wolfsrudel! Sie rannten. Vier Krieger. Wie vier Klauen eines Raubtieres. Eine jede zum Töten geschaffen. Zum Vernichten! Im Dorf an, hatten Fackeln, Äxte und Klingen dabei. Bereit für das Gemetzel. In den Krieg! Das Opfer schafft es nicht zu fliehen. Nicht einmal zu blinzeln, während ihm die Luftröhre aus dem Hals gerissen wird. Strecke deine Flügel, Sünen. Los doch, fordere mich ein Clan stinkt zum Himmel. Willst du dich mit mir messen? Schütte schneller runter.
Ah, traust du dich nicht? Hast du etwa Angst? Ich würde sagen, weil wir den Fisch trinken. Ja, der Gestank ist stark. Hier ist gerade ein Herzenswunsch erfüllt worden. Und doch sieht dein Gesicht so aus, als hättest du den Lebenswillen verloren. Gorm ist hier, mit den letzten seiner Männer. Wie kann dieser Troll es wagen? Warte auf einen anderen Tag. Wir unterstehen Haralds Waffenruhe. Und Gorm ist zu schwach, um irgendwas zu wagen. Dieser Wichsfleck in der Hose seines Vaters. Ich sollte ihn vom Antlitz der Erde wischen. Nicht heute, Eivor. Lass gut sein. Bassin, behalt ihn im Auge und achte darauf, dass er genug trinkt. Ich werde meinen Vater suchen und zum Langhaus begleiten. Wie du wünschst. Geht es Heitam gut? Er wird wieder gesund, aber er wird nie wieder der Alte. Zum Glück hattest du Erfolg, wo er gescheitert ist. Ich war fest entschlossen. Als du Kjötvi besiegt hast, hast du da ein Siegel bemerkt? Silbern, so groß wie mein Handteller. Geschmückt mit dem Symbol einer Esche. Nimm es. Tausch es gegen irgendetwas ein. Ich weiß, wo Gorm lagert. Wenn du ihn treffen willst, ohne dass es ein anderer bemerkt, kann ich dir einen Kniff beibringen. Suchst du dir schon einen neuen Lehrling? Aber gut, ich beiße an. Was soll ich tun? Zieh den Umhang übers Gesicht. Tauch in der Menge unter. Lenke ab. Versteck dich in aller Offenheit. Geschenktes Wissen von einem Mann, den ich kaum kenne. Ist das deine Art, mich zu bitten, deiner Bruderschaft beizutreten? Ganz und gar nicht. Solange Männer und Frauen dafür kämpfen, Freiheit und Ehre zu sichern, ist mir herzlich egal, wem sie folgen. Es ist wohl keine Schmach zu täuschen, wenn die Ehre auf dem Spiel steht. Und Gorm ist ein Schandfleck auf der meinen.